Oh, Himmel. Die blöde Sau. Ja, Kruzifix. Jetzt, ich mein, der sieht uns net. Dann eben so. Was gibt's da drin? Nix. Also Leichen tun ma jetzt keine verstecken, ne? Weil es keine große Rolle spielt. Also im Moment net. Oh oh. Ich hör schon wieder so ein Ding. Komm ich da um? Ach so, da geht net uff. Da lauft da jemand rum. Was gibt's dann da hinten, wenn da hinten noch einer rumlauft? Ach, da is gar nix. Das heißt, wir müssen da hinten. Den triff ich von da net. Also mit der Pistole zumindest net. Tu die weg. Wir brauchen unser Gewehr wieder. Wenn er ums Eck kommt. Dann fallt er um. Da is das Ding. Vielleicht können wir's ein bissel ablenken. Oder net? Wenn wir laufen, holt's uns. Is ja gut. Is schon vorbei. Da gibt's ein bissel Muni. Na, keine Flaschen. Ach du, das is jetzt weg. Das brauchen wir. Oder mag ich's einschalten, das Ding? Na, eigentlich is net so gut. Obwohl. Na, wir lassen's aus. Weil's keinen Zweck hat. Denn uns wird jetzt dann einige auf die Pelle rücken. Wir werden noch Mords Ärger kriegen davon. Ausgeschaltete Einheit. Er ist tot. Und ich hör schon wieder eine. Da is. Ach, da is eine zweite. Da is schon wieder eine. Reiß di bloß zusammen. Speichern und renne. Oh, das war aber net so schön. Machen wir nochmal. Ja, ich glaab, da kemmen mer net anners durch. Hauen mer uns eben e paar Medikits rein. Gut, da hammer nix. So, wir müssen jetzt irgendwann einmal auf die... Das ist krank. Ich bin Soldat, kein Sadist. Ich werde angegriffen. Wir sollten jetzt irgendwann einmal auf die Geiseln treffen. Glaub ich zumindest. Einer unserer Männer wurde getötet. Ach, zählt das jetzt doch, oder wie? Müssen wir die verstecken, oder wie? Dafür haben wir überhaupt keine Zeit. Eine Leiche! Einer von uns! Is ja gut. Das reicht. Beim nächsten Alarm breche ich die Mission ab. Jetzt bleib einmal cool, Alter. Der möcht einmal so abbrechen. Schließlich sind wir ja nicht auf der Geburtstagsparty unterwegs, sondern im Einsatz. Und da fallen halt einmal ein paar Todi. So, die Geiseln, die müssten irgendwo da links oder rechts sein. Aber es kommen jetzt dann einige Söldner und die möchten uns ans Leder. Das wollen wir natürlich nicht. Deswegen werden wir es etwas überraschen. Können wir da eine umbringen? Natürlich. So, pass auf, die Herren. Wie rennen die? Ich tu mal da nicht her. Oder dann mal. Du, geht da nicht hin? Das ist gut. Und dann tu ich vielleicht noch da rüber nicht hin. Irgendeinen werd schon erwischen. Gut. Dann hätt ma das schon mal ein bissel vermint. Aus. Und die da schalten ma das da aus. Und jetzt schaue ich mal da um. Genau, da sind die Geiseln. Grinko wollte nicht, dass sie uns foltern. Er sagte, dass wir für unsere Exekution gut aussehen sollten. Ja. Fischer, was hast du getan? Weißt du eigentlich, was dieser Mord für uns bedeutet? Deine Mission ist beendet. Verschwinde von dort. Tut mir leid, Kollege, ich hab den falschen Knopf erwischt. Kann ja mal passieren im Eifer des Gefechts. Grinko wollte nicht, dass sie uns foltern. Er sagte, dass wir für unsere Exekution gut aussehen sollten. Ich will nach Hause. Ich will nicht in diesem Drecksloch sterben. Ach so, ist der nicht so wichtig, der da? Sind Sie hier, um uns zu retten? Wo sind die anderen? Ich bin allein. Oh, verdammt. Glaube nicht, dass wir Ihnen helfen können. Wir sind zu schwach. Aber was ist denn mit euch los? Ich soll doch die befreien. Wir haben seit Tagen nichts gegessen. Ich weiß nicht, ob ich laufen kann. Ja, zum Essen bringen darf er nix mit. Was wollen denn die von mir? Vielleicht die anner Seite. Die schalt ich aber wieder ei. Kann nämlich noch nützlich sei, wenn die Söldner kommen. Eventuell. Oh, die schauen wichtig aus. Sie sind Amerikaner. Sie sind Chinese. Ich bin der Botschafter der Volksrepublik China in Myanmar. Ich muss mit einem Vertreter Ihrer Regierung sprechen. Die hören mit. Legen Sie los. Kong Fei Rong handelt nicht nach dem Willen Chinas. Er gehört zu einer Gruppierung von Wirrköpfen und Idioten innerhalb unserer Armee. Und was genau will er? Zuerst Taiwan, danach den Rest. Er glaubt, dass die Volksrepublik China solche Geschenke nicht ablehnen kann. Welche Rolle spielt Nikoladze dabei? Er ist Händler. Fei Rong liefert Gerät und Munition und im Gegenzug liefert Nikoladze waffenfähigen Atommüll. Wissen die Chinesen davon? Nein. Und solange es keine greifbaren Beweise für Fei Rongs Aktivitäten gibt, fürchte ich das Schlimmste. Es gibt Beweise? Auf dem Computer in seinem Büro. Meinem Büro. Wenn ich ihn dazu zwinge, den Computer zu entsperren und die Daten an unser und Ihr Land weiterleite, gibt es keinen Krieg? Das hoffe ich jedenfalls. Die Amerikaner haben die Kelleretage eingenommen. Alle verfügbaren Einheiten darunter. Wir werden sie vernichten. Ja, jetzt kommen die Söldner. Das heißt, wir müssen aufpassen. Ja. So ungefähr, nicht? Bleibt es da drin? Das hat auf jeden Fall weh da. Noch einer. Oberst Bagrat, melden Sie sich! Oberst Bagrat! Ich gehe runter. Rosenko, du kommst mit mir. Fischer, erledige Grinko. Okay. Seine Männer. Aua, wer war denn Grinko? Also ist Grinko der Typ da? Oberst Bagrat, melden Sie sich! Oberst Bagrat! Ich gehe runter. Rosenko, du kommst mit mir. Fischer, erledige Grinko. Okay. Seine Männer sind Söldner. Die interessiert nur Geld und ihre eigene Haut. Glaubst du, die verschwinden, wenn Grinko tot ist? Hoffen wir's. Hilfe! Ja, das ist wieder so etwas knifflig da, die Sach. Oberst Bagrat, melden Sie sich! Halt, erst der andere. Oberst Bagrat! Ich gehe runter. Rosenko, du kommst mit mir. Fischer, erledige Grinko. Okay. Seine Männer sind Söldner. Die interessiert nur Geld und ihre eigene Haut. Glaubst du, die verschwinden, wenn Grinko tot ist? Hoffen wir's. Hilfe! Oh nein, sie werden gleich schießen! Bleib mal cool. Noch hab ich alles im Griff. Wo ist er denn? Ich seh ihn nicht. Drüben irgendwo. Also da kann ich eh nicht rum. Vielleicht sollt man mal nachschauen. Da ist er. Mal schauen, wie ihm das gefällt. Ah, das taugt ihm. Gleich nochmal. Scheiße. Grinko ist tot. Er hat Grinko erledigt. Bitte wiederholen. Vyacheslav Grinko ist tot. Fischer, Echelon hat gerade eine Nachricht abgefangen. Fei Rong weiß, dass Grinko tot und Nikoladze abgehauen ist. Das ist nicht gut. Begib dich zur Botschaft. Er versucht bestimmt, die Beweise zu vernichten, die einen Krieg noch abwenden könnten. Ja. So, Grinko is tot, Nikoladze is abgehaut und die Mission is erfüllt.